अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah hat durch seine Segnungen, durch MTA, der Ahmadiyya Muslim Jamaat die Ahmadiyya Muslim Jamaat so zusammenwachsen lassen, dass die Besuche und Programme des Kalifen der Zeit und die Nachrichten nicht auf sich warten lassen müssen und man nicht warten muss, bis Zeitungen und Zeitschriften herausgebracht werden, sondern die Nachrichten werden live übertragen, jedes Programm wird gesendet und die Programme der Jalsa Salana und die Atmosphäre der Jalsa wird auch durch die Kommentare der Zuschauer und der Zuhörer bereichert. Während der Programme schicken sie ihre Kommentare und ihre Gefühle. In den vergangenen Tagen, wie alle wissen, fand die Jalsa Salana in Deutschland statt und auch darüber haben mir Leute geschrieben und die meisten an den verschiedenen Orten, auch die Programme, die in den verschiedenen Ländern stattfinden, darüber schreiben mir die Leute, vor allem dort, wo ich hingehe, gibt es oft Kommentare der Menschen, die mir schreiben. Es gibt verschiedene Gefühle und der Mensch ist Gott gegenüber dankbar und lobpreist Allah, dass Allah uns diese Segnung gewährt hat und wie Allah die Jamaat des verheißenen Messias al-Islam vereint hat und wie Perlen in einer Kette die Menschen sind und wir sehen diese Sache mit unseren eigenen Augen auf eine wunderschöne Art und Weise. Wir sollten für diese Sache Allah dankbar sein, auf der einen Seite und auf der anderen Seite auch den Mitarbeitern von MTA, vor allem freiwillige Helfer und auch Vollzeitangestellte. Wir alle sollten ihnen dankbar sein. Diese Mitarbeiter, die hinter den Kameras arbeiten oder bei der Übertragung arbeiten oder in anderen Dingen arbeiten, in anderen Verantwortungen beschäftigt sind. Es gibt viele Mitarbeiter, die
für ein Programm intensiv arbeiten, um daran zu arbeiten, sowohl im Studio, die man sieht, als auch diejenigen, die man nicht sieht. Viele Mitarbeiter, wenn ich verschiedene Besuche mache, gehen auch hier aus Großbritannien mit ihren Ausrüstungen und mit ihren Utensilien. Und dort, wo das Programm stattfindet, in dem Land, dort gibt es auch Helfer und Mitarbeiter, die sich ihnen zugesellen. Auch in Deutschland gibt es viele freiwillige Helfer und ständige Helfer, eine Mannschaft, die verschiedene interessante Programme vorbereiten. Möge Allah alle dafür belohnen. Und das ist das auch, was die Menschen in den Briefen schreiben. Möge Allah die Mitarbeiter von MTA segnen und die Leute bedanken sich bei ihnen. Genauso gibt es verschiedene Abteilungen, wo Helfer und Mitarbeiter mitwirken auf der Jalsa Salana. Durch freiwillige Opferbereitschaft helfen sie und unterstützen sie auf der Jalsa und sind bemüht, den Gästen zu dienen. Tag und Nacht dienen sie. Auch das sind Hunderttausende, Tausende Mitarbeiter in den großen Ländern, die das tun. Sowohl Männer als auch Frauen, junge Mädchen und Jungen und Kinder. Und sie arbeiten mit einem solchen Geist, welcher in dieser Zeit nur in der Ahmadiyya Muslim Jamaat zu sehen ist. Und wir sehen, vor einigen Wochen haben wir diesen Geist auch auf der Jalsa Salana in Großbritannien gesehen. Und die gleiche Atmosphäre haben wir auch auf der Jalsa Salana in Deutschland gesehen. Alle Gäste sollten sich bedanken bei diesen Mitarbeitern, wie ich immer auch sage, die mit diesem Geist für das Wohlgefallen Allahs dienen, selbstlos dienen. Und diese Mitarbeiter sind es, die beeindrucken und ihre Aufgaben, ihre Art und Weise zu arbeiten, ist ein Tabligh für die fremden Gäste. Die Programme, die auf MTA ausgestrahlt werden, darüber gibt es verschiedene Kommentare, die die Menschen schicken. Durch diese Programme gibt es viele, die davon profitieren, die von den Segnungen profitieren. Aber diejenigen, die die Jalsa Salana besuchen, auch die fremden Menschen, ihre Gefühle und ihre Gefühle in Bezug auf den Dienst der Mitarbeiter, das sind Dinge, die man während der Jalsa Salana nicht ausstrahlen kann und davon nicht erfahren kann. Das sind Mitarbeiter, die für ihre Duties, die neben ihrer Verantwortung auf den Duties auch ein Muballigh sind, ein Botschafter sind, welcher nicht auf dem Bildschirm von MTA übertragen werden kann, noch von den Moderatoren auf richtige Art und Weise bekannt gegeben werden kann. Die Gäste der Jalsa Salana tragen ebenso aufgrund ihres Verhaltens bei zu einem Tabligh, was von den Gästen auch bestätigt wird. Es ist also wichtig, dass die Auswirkungen der Jalsa Salana und auch diese Kommentare den Menschen gezeigt wird. Deswegen tue ich dies auch, damit die Ahmadis auf der Welt erfahren, dass die Auswirkungen der Jalsa Salana für die fremden Menschen eine große Sache sind. Und auch die Mitarbeiter sollen erfahren, wie ihre Art und Weise des Tablighs den Menschen die schöne Lehre des Islams näher bringt. Ich möchte die verschiedenen Kommentare von einigen Gästen aus verschiedenen Ländern präsentieren, damit die
Segnungen der Jalsaslana und der Aspekt dieser Segnungen auch vor unseren Augen kommt und wir Gott gegenüber dankbar sind und wir unsere Zustände noch weiter verbessern. Ein arabischer Freund, Khalid Miyaz Sahib, der mit dem Roten Kreuz arbeitet, war auf der Jalsaslana Deutschland anwesend und er sagt, wenn ich sehe, dass meine nicht-muslimischen Gäste oder Brüder sich beschweren über die Muslime und über ihre Taten, dann konnte ich bisher nicht etwas dagegen sagen, aber heute habe ich ihre individuelle und ihre gemeinschaftliche Einheit gesehen und in ihren Mitgliedern habe ich die Liebe zum Kalifen gesehen und ich bin sehr stolz, dass ich eine solche Jamaat mit meinen Augen gesehen habe, deren Mitglieder friedlich sind, die friedlich sich vereinen. Und ich kann dieses Beispiel voller Überzeugung meinen Freunden nun nennen und die Vorwürfe gegen den Islam widerlegen. Ein deutscher Gast, Michael Fischer Sahib, war auf der Jalsaslana anwesend und er sagt, ich hatte oft in den Zeitungen gelesen, dass die Ahmadis friedliche Menschen sind, aber ich fragte mich immer in meinem Herzen, dass sie zwar vielleicht vorgeben, friedlich zu sein, und viele Menschen sagen dies, aber heute habe ich mit meinen eigenen Augen hier gesehen, dass ihre Friedensansprüche nur auf dieser Jalsaslana gesehen werden können, wo die Menschen mit Liebe und Brüderlichkeit zusammenleben und auch ihre Gäste willkommen heißen. Diese große Versammlung, eine solche große Versammlung und so friedlich, das ist sehr erstaunlich. Und wenn irgendwo 500 Menschen zusammenkommen, dann sehen wir, dass oft Streit entsteht, aber hier sehen wir genau das Gegenteil. In der Jalsaslana, die Teilnahme der Jalsaslana und diese friedliche Atmosphäre lässt mich ihren Anspruch des Friedens bestätigen. Eine deutsche Frau, Frau Gala, sie hat einen lebendigen Kontakt zur Jamaat und sie sah auch das Bait während der Jalsaslana und sie sagt, dass alle meine Fragen beantwortet wurden und ich glaube, dass ich nicht länger als Gast kommen werde, denn es ist mein Wunsch, dass ich selber auch Bait mache und in die Jamaat eintrete. Eine Frau, Maria José, die aus Südamerika kommt und in Berlin eine Studentin ist. Sie schreibt, sie sagt, davor habe ich den Islam und die Ahmadiyyat nicht gekannt. Durch die Frau des Murabbis in Paraguay habe ich über die Jamaat erfahren. Und ich habe erfahren, dass in Deutschland die Jalsaslana stattfindet. Deswegen kam ich hierher und hier war ich sehr erstaunt, dass so viele Völker und Nationen versammelt sind in einer solchen Einheit und überall Frieden herrscht. Alle sind zufrieden, niemand fürchtet sich. Eine solche friedliche Versammlung ist für mich eine neue Erfahrung und ich wünsche, dass ich, wenn ich nach Berlin zurückgehe, die Moschee in Berlin aufsuche, der Jamaat, und meinen Kontakt zu der Jamaat pflege. Ich habe eine innere Ruhe erfahren, nachdem ich ihre Jalsa besucht habe. Aus Mazedonien kamen 3 Frauen, die einer Hilfsorganisation angehören, und sie sagen, dass wir in Mazedonien viele Muslime haben, aber diesen Aspekt des Islam und dieses gesellschaftliche Beispiel des Islam war unerwartet für uns. Wir haben ihre
Mitglieder, ihre Personen und ihre Führung gesehen, und mit einem solchen Gefühl kehren wir zurück, dass wir den Muslimen dort über ihre Jamaat erzählen und ihre Jamaat ihnen vorstellen können. Sie sagt, dass diese Jamaat und ihre Versammlungen für die anderen übrigen Muslime ein Beispiel sind, und eine solche friedliche Lehre und eine solche organisierte Jamaat ist es wert, dass sie auf internationaler Ebene als Repräsentantin auftaucht. Sie sagt, dass wir eingeladen wurden als Gäste, aber das nächste Mal werden wir selbst Gäste mitbringen und den Muslimen in Mazedonien ihre Botschaft weitertragen. Und so öffnet Allah die Wege des Tablighs. Aus Litauen war ein christlicher Freund, ein Student anwesend, der auch Religionswissenschaften studiert, der daran interessiert ist, und er sagt, ich bin sehr interessiert an Religionen. Und das ist der Grund, weshalb die Lehren ihrer Jamaat, weshalb ich mich mit den Lehren ihrer Jamaat befasst habe und heute die Praxis sehe. Ihre Lehren und ihre Lebensweise ist sehr anziehend, und ich habe in den Gästen der Jalsa Salana eine spirituelle Atmosphäre gespürt. Es ist die Aufgabe der Ahmadis, die auf der Jalsa teilnehmen, dass diejenigen, die diese Spiritualität spüren, dass diese nicht nur auf der Jalsa Salana temporär in uns vorhanden ist, sondern dass es ein ständiger Eifer ist, den wir entwickeln. Eine Journalistin aus Litauen schreibt über ihre Gefühle. Sie sagt, seit 6 Monaten arbeite ich an einem Projekt über die Sekten und Gruppierungen des Islams, und ich war auch in Istanbul. Und dort traf ich verschiedene Gruppierungen innerhalb des Islams, aber hier habe ich den Imam der Jamaat Ahmadiyya gesehen, und ich habe keine Worte, um dies wiederzugeben, was ich fühle. Ich habe während des Mulakat ihn gefragt, sie hatte mich gefragt, dass Extremismus, was man gegen Extremismus tun kann. Und er hat in 2 Worten diese schwierige Frage beantwortet, indem er gesagt hat, die Lösung der Probleme ist gute Erziehung und wahre Lehre des Islams. Und sie sagt, dass in der Tat das die Lösung für die Probleme der Welt ist. Und diese wahre Lehre zu verstehen, das ist in dieser Zeit nur durch den verheißenen Messias, den Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, gelungen. Jeder Ahmadi sollte nicht nur stolz sein auf diese Kommentare der fremden Menschen, sondern wir sollten unsere Praxis und unsere Werke auch dementsprechend anpassen. Aus Litauen war eine Professorin anwesend auf der Jalsa Salana, und sie schreibt über ihre Gefühle auf der Jalsa Salana. Zum ersten Mal habe ich an einer solch großen Versammlung der Muslime teilgenommen. Und als ich den Imam der Jamaat Ahmadiyya aus der Nähe sah, war es für mich sehr eigenartig. Ich werde dies nie vergessen. Meine Worte können meine Gefühle nicht ausdrücken. Ich bin mir sicher, dass die Jamaat und der Kalif dieser Jamaat anders sind als alle anderen Muslime, und ich spüre diesen Unterschied in meiner Seele. Jeder Ahmadi hat auf sie eine positive Wirkung gehabt. Aus Bosnien waren dieses Jahr 46 Personen anwesend. Darunter waren 18 Ahmadis und ungefähr 28 Menschen, die keine Ahmadis waren. Ein Gast, Frau Jasmin, die auch die Präsidentin einer Nichtregierungsorganisation ist, die hat die Jamaat kennengelernt vor einiger Zeit, und sie hat 1200 Kilometer im Auto zurückgelegt. Und sie sagt, ich habe eine solch große Jalsa gesehen, und ich war sehr verwundert, was das für Menschen sind. Alle Organisationen der Jalsa, ich habe nirgendwo Mängel gesehen. Das ist die Wirkung der
Mitarbeiter, die eine große Auswirkung auf die Gäste hat. Ein Politiker aus Bosnien, der auch ein großer Denker dort ist und auch ein Counselor einer Stadt ist, er sagt, dass die Organisation der Jalsa Salana sehr gut war. Ich habe nirgendwo ein solches Programm besucht. Diese Jalsa war für mich aus verschiedenerlei Hinsicht sehr lehrreich. Die Aufrichtigkeit der Mitarbeiter hat mich dazu veranlasst, zu glauben, zu wissen, dass die Mitglieder sehr stark im Glauben sind und dass ihre Taten ihren Worten entsprechen. Und das ist das Erfolgsrezept. Und der Grund dafür ist die Bindung zum Khilafat. Wenn diese Menschen teilnehmen, und dann sehen sie, dass diese falsche Vorstellung über ein Kalifat verschwindet und die Angst verschwindet. Jeder Ahmadi und jeder Mitarbeiter sollte aufgrund dieser Eindrücke versuchen, immer dies zu beschützen und solche Eindrücke immer zu beschützen. Ein Nicht-Ahmadi, Herr Mahir, war mit seiner Ehefrau anwesend und er sagte, die Gäste werden so gut behandelt und betreut und die Liebe, die ich hier gespürt habe, ich kann sagen, dass diese Menschen, wenn wir auch auf dem Boden schlafen müssten und auch nur trockenes Brot bekommen würden, dann würden wir dies gerne tun, denn wir haben hier Liebe bekommen. Und das kann man nirgendwo auf der Welt sonst spüren. Aus Bosnien war ein Gast, eine Frau anwesend. Sie ist Krankenschwester und hat persönliche Kontakte mit der Jamaat und mit einigen Familien. Und sie nimmt auch an verschiedenen Programmen der Jamaat teil und unterstützt die Jamaat. Mit ihrem Ehemann und mit ihren Eltern ist sie hierher gekommen, hat Kosten auf sich genommen, eine Reise gemacht und ist hierher gekommen und sagte, die Organisation der Jalsa war sehr gut. Wenn ich die Mitarbeiter sehe, dann bin ich sehr beschämt, wie die Menschen für uns dienen und arbeiten, und ich habe mich sehr geschämt, dass sie das für uns tun. Ein Gast, der zum ersten Mal auf der Jalsa Salana anwesend war, Herr Amir, er hat einen tiefen Eindruck von der Jalsa mitgenommen und er sagt, wenn ich zurückkehre, werde ich diese Botschaft weitergeben, dass diese Jalsa dazu geführt hat, dass ich überwältigt bin, und das kann man nur spüren, das kann man nicht in Worte fassen. Jeder sollte dieses paradiesische Erlebnis spüren, damit er weiß, was das wahre Paradies ist. Diejenigen, die einige zu Problemen führen und die miteinander streiten, diese Menschen sollten sich schämen, wenn sie solche Eindrücke spüren, und sie sollten in Liebe leben. Aus Bulgarien waren 52 Menschen anwesend, in Deutschland 20 Ahmadis, 32 Nicht-Ahmadis, und ungefähr 30 Stunden haben sie in Bus verbracht bis nach Deutschland. Verschiedene Geschäftsmänner und Anwälte und Schüler und auch einfache Menschen. Eine Frau, Esinova, sagt, dass sie zum ersten Mal die Jalsa Salana besucht hat. Und ich hatte viel gehört über die Menschen in Bulgarien, über die Ahmadis. Viele Menschen waren dort anwesend und jeder behandelte sich respektvoll. Und wenn der Mensch sein Leben verändern möchte, dann sollte er die Jalsa Salana besuchen. Ich habe hier einiges gelernt. 2 Sachen möchte ich erwähnen. Einmal wird hier die Liebe zu Allah gelehrt und zum anderen Liebe untereinander. Bulgarien ist das Land, in dem die Jamaat für Schwierigkeiten hat, und die Nicht-Ahmadi Maulvis haben einen Höhepunkt an Gegnerschaft
dazu geführt und dass die Regierung auch gegen uns ist. Beten Sie für die Jamaat in Bulgarien, dass es den Ahmadis dort gut geht und die Jamaat sich dort wieder registrieren kann und wir öffentlich Tabligh machen können. Und möge Allah uns die Kraft geben, dort die Botschaft des Islams zu verbreiten. Ein Gast aus der bulgarischen Delegation sagt, zum ersten Mal habe ich diese segensreiche Jalsa besucht. Es ist schwierig, das in Worte zu fassen. Ich habe hier gelernt, dass nur die Ahmadis solche Menschen sind, die wirklich Frieden lehren, die respektieren und die die Welt zum Paradies machen wollen. Hier sehen wir das Licht des Lebens, ein Licht, das den Menschen Leben gewährt. Und ich werde es allen Menschen nun sagen, dass der wahre Islam die Ahmadiyyat ist, die auf der Welt Frieden verbreitet. Und ich bitte um Gebete. Ein Gast in dieser Delegation, Herr Demorov, sagt, dass ich Ihre Rede sehr beeindruckt von der Rede war über die Liebe zum Menschen. Und er sagt, dass die Kinder, die Wasser verteilten und liebevoll umgingen, dass mir dies sehr gefiel. Und wenn die Kinder so sind, dann ist das Volk in guten Händen. Eine Psychologin, die anwesend war, sagt, ich bin zum ersten Mal auf der Jalsa gewesen. Diese Jalsa ist wie ein Wunder. Hier wird Liebe, Frieden und Respekt gelehrt. Ich habe keinen Streit gesehen. Jeder ist im Dienst verwickelt und man lächelt. Und mir wurde Essen serviert, weil ich krank bin, hat man mir Medikamente gegeben. Alle waren gleich, alle Menschen waren gleich, es gab keine VIPs. Und die Freitagsansprache hat mich sehr beeindruckt. Liebe zum Menschen, Nachsicht, sich unterstützen, die Fehler zu bedecken und für den Menschen zu beten. Diese Lehren, die sie präsentiert haben, ich dachte, möge doch die ganze Welt ihre Stimme hören. Und wenn die Welt nun rechtgeleitet werden will, dann muss sie diesen Lehren folgen und ihnen folgen. Ein junger Mann aus Guinea-Bissau, Abu Bakr Sahib, er studiert in Portugal an der Universität und er sagt, dass die Organisation der Sicherheit, die ich auf der Jalsa Salana gesehen habe, sehr individuell war. 40.000 Menschen so ohne die Polizei zu sichern, das ist ein großes Wunder, was vollbracht wurde. Eine solche Masse, das ist selbst für den Staat schwer. Und es gibt immer Streit bei solchen Versammlungen, aber auf der Jalsa Salana habe ich keinen Polizisten gesehen. Trotzdem habe ich keinen Streit gesehen, sondern alle Menschen waren mit Liebe und Brüderlichkeit versammelt. Und das hat einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen. Dann sagt er, aus Mazedonien, ein anderes Land, 65 Personen waren anwesend aus einer Delegation und ungefähr 2000 Kilometer haben sie zurückgelegt. Die meisten Menschen mit einem Bus in 42 Stunden. Es gab auch 5 Journalisten von verschiedenen 4 Fernsehsendern und einige andere Medienvertreter. Ein Journalist aus einem nationalen Medium. Die Journalisten nahmen auch verschiedene Szenen auf während der Jalsa Salana und nahmen Interviews. Und es gab auch ein Mulakat mit mir am 28. Und sie sagten, dass wir eine Dokumentation erstellen wollen und diese auch zeigen wollen. 32 christliche Freunde, 10 Ahmadis, 12 Nicht-Ahmadis waren anwesend. Und eine Person machte am letzten Tag das Bett.
aus Mazedonien war eine Frau anwesend, die Anwalt von Beruf ist, und sie sagt, ich war zum ersten Mal auf der Jalsa Salana, alles war sehr gut, und sie sagt, die Reden hatten einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen, und ich habe aus der Rede erfahren, dass Islam Frieden bedeutet und nicht Krieg. Und ich habe gelernt, dass der Islam den Menschen eine gesunde Gesellschaft lehrt, und dass der Islam immer lehrt, dass die Wahrheit und die Rechtschaffenheit siegt. Und sie sagt, das ist die Lehre. Wenn wir dieser Lehre folgen, dann können wir eine friedliche Welt sehen. Und sie sagt, sie haben über die Rechte der Frauen gesprochen, und das ist eine sehr schöne Lehre. Und die Mutter ist verantwortlich auch für die Erziehung und hat eine große Rolle zu spielen. Und sie hat in ihren Worten diese Rede in ihren eigenen Worten gesagt. Ich würde zusammenfassend sagen, dass sie gesagt haben, dass die Ehefrau sich um das Haus und um das Nest kümmern muss und der Mann für die Sicherheit dieses Hauses verantwortlich ist, und dass sie zusammenarbeiten müssen, um dieses zu beschützen. Sie sagt, das Bett hatte einen großen Eindruck auf mich hinterlassen, und ich dachte, dass überall Menschen waren, die nicht diese Gefühle verpassen wollten. Und der Imam Jamaat Ahmadiyya war anwesend, und außerhalb der Jalsa Salana war es wie eine Wüste, die leergefegt war, außerhalb der Jalsaga. Aber ich habe auch die Menschen in Deutschland sollten nicht zufrieden sein. Allah hat vielleicht einen Mantel gelegt darauf, aber die Shobat Tarbiyat sollte, Allah hat ihre Fehler bedeckt, aber die Shobat Tarbiyat sollte darauf achten, dass das wirklich leergefegt ist draußen. Aber ich habe die Beschwerde bekommen, dass während der Jalsa Salana die Menschen draußen waren, und auch MTA hat diese Menschen gezeigt, sie haben vielleicht die Wahrheit gezeigt, aber während der Jalsa Salana sollte der Fokus auf der Jalsa Salana liegen. Und durch MTA haben viele Menschen diesen Makel gesehen, diesen Fehler gesehen. Und sie sagt, während der Jalsa Salana habe ich mein Wissen stärken können. Es kann sein, dass die Worte vergehen, aber das Bild des Islams wird immer bleiben. Aus Mazedonien war ein Gast, eine Frau anwesend. Sie ist Journalistin und sagt, die Jalsa hat mich in eine neue Richtung geführt, und ich war mit dem Islam sehr fremd, und ich bin nun als Journalist bin ich dankbar, dass sie mein Bild gewandelt haben, und ich habe neue Eindrücke mitgenommen. Und auch sie hat auch einen Mulakat gehabt. Sie sagt, es war ein sehr schönes Mulakat. Und sie sagt, das ist richtig, wenn wir den Islam verstehen wollen, dann müssen wir aus dem Koran lernen. Und wir können den Islam nicht mit dem radikalen Islam vergleichen, der von anderen gelehrt wird, von einigen Menschen. Und sie sagt, ich möchte zum Schluss auch sagen, dass ich alle Antworten, die die Jamaat gegeben hat, sehr gut fand und mit ihnen sehr zufrieden bin. Sie haben mich geleitet zu einem neuen Himmel, in eine neue Richtung, und ich habe das wahre Bild des Islams gesehen. Ein Journalist aus Mazedonien TV sagt, dass ich zum ersten Mal ein solches Meeting besucht habe, und das war alles neu für mich. Ich habe viel von den Muslimen gelernt. Die Menschen, die mitarbeiteten, waren nicht erschöpft.
Die Mitarbeiter waren alle sehr frisch und das war für mich sehr schön zu sehen. So viele Menschen waren versammelt und jeder war dabei, seine Aufgabe zu tun und niemand hatte ein Problem. Ich bin sehr glücklich, dass ich unter diesen Menschen war. Einige von ihnen werden meine Freunde sein und Freunde sind wie ein Schatz. Ich bin nach dieser Jalsa sehr reich geworden, weil ich so viele Freunde kennengelernt habe. Aus Mazedonien hat ein Gast, der da war, der auch ein Journalist ist, eine Journalistin. Sie sagt, die Jalsa war für mich als Journalistin eine sehr schöne Erfahrung. Für Journalisten sind Veranstaltungen etwas ganz Normales, aber ich habe diese Jalsa live gesehen und habe gespürt, was diese Jalsa Salana ist. Die Organisation der Jalsa Salana hat einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen. Ich habe von dieser Jalsa viel über den Islam gelernt. Ich habe die Menschen interviewt, die den Islam akzeptiert haben. Wenn ich nach Mazedonien zurückgehe, werde ich eine Dokumentation herstellen und dem mazedonischen Volk eine Botschaft geben. Aus Litauen, Herr Augustin. Und er sagt, ich dachte, als ob ich zu Hause wäre. Und für eine kurze Zeit war ihre Jamaat hier anwesend. Und ich sah Menschen, die hier mit Opferbereitschaft versammelt waren. Und ich bin sehr glücklich, dass viele Menschen verschiedener Religionen und Kulturen und ich habe verschiedene kulturelle Verschiedenheiten gesehen, Essen, Trinken und alles war für mich sehr schön. Die sind Ahmadis und sie müssen jeden Tag ankämpfen gegen eine große Sache und es ist sehr schön, wie sie das tun. Und ihre Gedanken, ihre Lehren sind sehr schön und sehr richtig. Aus Litauen hat ein Gast gesagt, die Jamaat von so nahem zu sehen, war sehr erfreulich, denn ich wusste nichts über die Muslime. Von dieser Jalsa habe ich viel gelernt und bin als ein guter Mensch werde ich zurückkehren. Und die Lehren werden dazu führen, dass ich einen guten Eindruck habe und ich werde mich hier verändern aufgrund dieser Teilnahme. Die Fremden verändern sich, aber wir müssen uns schauen, wie sehr wir uns verändern müssen aufgrund dieser Jalsa Salana. Und er sagt, ich habe gespürt, als ob ich der einzige Gast hier wäre, weil alle um mich bemüht waren. Und ich schätze dies sehr. Aus Litauen sagt eine Frau, eine Gast, sie sagt, dass ich zum ersten Mal hier anwesend war und diese große Versammlung für mich sehr verwunderlich ist. Hier waren Menschen aus verschiedenen Religionen und Herkünften anwesend und alle unterstützen sich gegenseitig. Und es war sehr verwundernd, wie sehr sie sich unterstützen. Die Reden, die ich hörte. Und die Mulakat mit dem Kalifen der Zeit hat dazu geführt, dass ich noch mehr mit der Jamaat verbunden bin. Und ich habe durch die Ansprachen des Kalifen der Zeit gesehen, dass diese Religion der Vernunft entspricht und ich werde auf die nächste Jalsa warten. Sie hat auch einen Vorschlag gegeben für die Jamaat in Deutschland. Sie sagt, ich glaube, während der Pausen sollten verschiedene Programme stattfinden, verschiedene Ausstellungen und man soll noch besser dafür werben, damit mehr Menschen daran teilnehmen. Auch aus Kosovo waren 18 Personen anwesend, ein Nicht-Ahmadi und 17 Ahmadis. Aus Estland war ein Gast da.
hat eine Frau, die als Gast da war, gesagt, dass sie sehr beeindruckt war von der Jalsa Salana und von der Organisation und man hatte auf alles geachtet. Alle Probleme wurden gelöst. Als Gast wurde ich gut behandelt und man hat sich um mich gesorgt. Und ich habe die Atmosphäre der Jalsa als sehr schön empfunden. Die Mitglieder der Jalsa waren sehr liebevoll und freundlich. Und ich bin sehr dankbar und freue mich, dass ich viele Menschen kennengelernt habe, die über die Jamaat sehr liebevoll und eifrig mir berichteten. Ich habe die Reden gehört und vor allem die Reden des Kalifen der Zeit habe ich gehört über die Weltlage und die Botschaft war sehr eindeutig. Neue Dinge waren darin und die ich mitnehmen werde. Die Abschlussansprache des Kalifen der Zeit muss uns zum Nachdenken anregen und ich bin sehr beeindruckt. Das war ein sehr schönes Ereignis und Erlebnis. Aus Albanien waren 48 Personen anwesend, 19 Ahmadis, 29 albanische Nicht-Ahmadis. 43 Stunden hatten sie hinter sich gebracht auf der Reise. Auch 2 Regierungsvertreter waren anwesend. Einer von ihnen war Chairman of States Committee. Ebenso aus Ungarn waren 20 Personen in der Delegation, 11 Ahmadis, 9 Gäste, ein Gast. Eine Frau sagt, sie ist ursprünglich aus Armenien und ist in Ungarn ansässig, ist eine sehr bekannte Person dort und es gibt eine armenische Minderheit in Ungarn und sie ist Mitglied, dort repräsentiert sie diese Minderheit. Der Muballigh von Ungarn sagt, dass beim Abschluss sie selbst sagte, dass tausende Muslime, dass ich unter so vielen tausenden Muslimen frei mich bewegen kann und jeder behandelt die Frauen auch gut. Die Medien sagen, dass die Flüchtlinge, vor allem die Muslime, nicht zivilisiert seien und die Frauen schlecht behandeln würden. Sie sollten hierher kommen und sehen, dass diese Muslime sehr nett sind und sehr liebevoll sind. Und sie sagt, dass ein kleines Kind zu mir kam und fragte mich nicht, wer ich bin und wo ich herkomme, sondern gab mir einfach ein Glas Wasser. Als ich Wasser trank, kam ein zweites Kind und nahm den Becher weg. Und sie sagt, alle Kinder wie Ältere sind sehr liebevoll. Als man über die Anwesenheit sprach, sagte sie, die Welt sollte hierher kommen und lernen, wie man sich gegenseitig respektiert und respektieren kann. Aus Ungarn war ein Gast anwesend, Herr Gilbert Thomas, und er sagt, dass die religiöse Atmosphäre und Frieden und Menschlichkeit und Brüderlichkeit, die ich hier gesehen habe, das ist eine Sache, die uns verändert und die man nicht auf der Welt sonst beobachten kann. Ich habe auch in den USA als Pfarrer gearbeitet und bin viel herumgekommen, aber diese Atmosphäre habe ich nirgendwo gesehen. Die Ahmadis sind sehr glückselig, dass sie einen Führer haben, der sie liebt und der sie führt und der sie recht leitet. Die Teilnahme an dieser Jalsa hat dazu geführt, dass ich meinen Glauben stärke. Er sagt, ihre Jamaat wächst und steigt und wir Christen schrumpfen, unsere Kirchen sind leer. Und er sagt, dass ich den Imam der Jamaat Ahmadiyya fragte, den Kalifen, und er sagte, dass die Spiritualität verloren geht deswegen und der Materialismus steigt. Wir müssen den Menschen sagen, dass es einen Schöpfer gibt und wir dadurch Frieden erlangen können, auf der Welt auch Frieden schaffen können. Er hat mich zitiert. Ein syrischer Gast, Akram Rahmani Sahib, sagt, dass ich vor einem Monat die Jamaat kennengelernt habe, indem ich ein Meeting der Ahmadis besuchte.
Ich habe dort zum ersten Mal über die Jamaat etwas gehört und ich kam mit meiner Familie auf die Jalsa. Die Leute waren gastfreundlich und waren sehr liebevoll, was die Lehren der Jamaat angeht. Und ein Wunder, das ich sah, ist, dass trotz dieser großen Anzahl alle 3 Tage nicht ein einziges Mal ein Streit vorhanden war, da war. Und auch während der Pilgerfahrt streiten sich die Leute, aber hier war alles sehr liebevoll und friedlich. Und ich habe nicht gesehen, dass jemand auch nur mit jemandem schlecht reden würde. Und er sagt, ein weiteres Wunder ist, dass die Ahmadis auf die Frauen sehr respektvoll schauen. Und auch meine Frau hat dies bestätigt, dass niemand mit schmutzigem Blick irgendwie schaut. Osama Abu Muhammad al-Halwi sagt, diese große Anwesenheit auf der Jalsa, trotz dessen war die Organisation und die Sicherheit waren sehr gut und für den Frieden wurde sehr gut gearbeitet und trotz dessen war die Opferbereitschaft der Mitarbeiter sehr gut. Unsere Ahmadi-Brüder haben für uns sehr gut gesorgt, auch für unsere Unterkunft und man sieht, dass sie wirklich Wahrheit zeigen und ich bin zwar kein Ahmadi, aber ich kann sie nur loben. Ein syrischer Gast, Mahmoud Sahib, der in Polen lebt, sagt, dass der Imam Jamaat Ahmadiyya, dass seine Rede mein Herz glücklich machte. Und er sagt, dass er hat uns erklärt, wie wir Frieden schaffen können zwischen den Ländern. Und ich bin stolz, dass ich ein Muslim bin. Ein Gast sagt, dass der Imam Jamaat Ahmadiyya uns gelehrt hat, uns besser kennenzulernen. Und die Welt braucht genau dies. Seine Worte haben mich dazu veranlasst, darüber nachzudenken, über die Welt. Und mit den Lehren des Koran haben sie erklärt, dass der Islam keine extremistische Religion ist. Und er hat uns erklärt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein solcher Mensch war, der auch seinen Feinden vergab. Und er sagt, ich habe zum ersten Mal gespürt, dass was der Islam in der Tat ist. Der Islam ist eine Religion der Liebe und des Friedens. Der Islam ist nicht so, wie es die Medien zurzeit darstellen. In Deutschland seit 2-3 Jahren findet auch das Bad statt und während der Jalsa Salana haben aus 11 Nationen 33 Menschen Bad gemacht während der Jalsa. Aus Albanien, Gambia, Ghana, Deutschland, Irak, Jemen, Marokko, Palästina, Syrien, Türkei und Litauen waren anwesend in diesem Bad, haben Bad gemacht. Lemis Amtul Jalil Sahiba aus Estland war dabei. Sie hat auch das Bad gemacht. Sie sagt, ich bin eine Palästinenserin und mit einem Estländer verheiratet und bin zum zweiten Mal auf dieser Jalsa Salana. Nach dem ersten Mal habe ich viele Zweifel gehabt, aber diesmal habe ich während der Jalsa Salana gebetet, dass Allah mich leitet zum rechten Weg, und wenn die Ahmadiyya Muslim Jamaat der wahre Weg ist und der beste Weg ist, das Leben zu verbringen, dann möge Allah mich dazu leiten. Am nächsten Tag sagt sie, dass ich das Bad machte. Allah gab mir die Ruhe und ich bin sehr glückselig, dass so viele Menschen für mich beteten. Letztes Jahr konnte ich nicht alle Reden hören, aber dieses Jahr habe ich alle Reden gehört und ich war sehr beeindruckt. Und Allah hat in meinem Herzen die Wahrheit und Überzeugung gelegt, dass diese Jamaat wahr ist. Und ich habe das Bad gemacht. Und sie sagt, ich habe unter den Frauen nirgendwo eine solche Einheit gesehen wie hier. Aus verschiedenen Ländern waren Frauen da, die ich kennenlernte, die ich vielleicht nicht wieder sehen werde, aber die ich immer in meinen Gebeten mich daran erinnern werde. Es ist der Wille Allahs, dass ich Ahmadi geworden bin und mit diesen Menschen verbunden bin. Das waren einige Eindrücke der Jalsa Salana. Durch die Segnungen Gottes ist die Jalsa
ein Mittel, um viele Menschen recht zu leiten und um viele Zweifel zu beseitigen, um das wahre Bild des Islams zu zeigen. Möge Allah diese Segnungen immer wachsen lassen. Auch in den Medien gab es eine Pressekonferenz mit mir nach dem Freitagsgebet und die nationalen und internationalen Medien waren anwesend. Aus Italien, Mazedonien, Österreich, Brasilien und Belgien waren Mitglieder da. Und aus Deutschland waren 4 Fernsehkanäle und einige Printmedien da und Radiosender. Insgesamt ist die Jalsa Salana in Deutschland über die Jalsa Salana berichtet worden. 5 Fernsehkanäle, 61 Zeitungen und verschiedene weitere Medien haben berichtet und mehr als 50 Millionen Menschen wurden dadurch erreicht. In den internationalen Medien wird noch erwartet, dass ungefähr 40 Millionen Menschen erreicht werden. Genauso durch Al-Islam wurde die Jalsa Salana verbreitet. Die Jalsa Salana Deutschland wurde durch MTA German Studio mit der Hilfe von MTA German Studio geuploadet. Das Central Press and Media Office hat auch Pressemitteilungen gemacht. Auch die sozialen Medien waren beteiligt. In Facebook gab es 32 Kommentare und viele Menschen, hunderttausende Menschen haben dies geliked. Ebenso auf Twitter hat man 500.000 Menschen erreicht und 5.800 Menschen haben retweetet. Das waren einige Eindrücke. Es gibt auch einige Schwächen, auf die ich hinweisen möchte. Eins habe ich schon gesagt, dass viele Menschen draußen waren und die Abteilung Tarbiyat muss aktiv werden, dass Leute nicht draußen rumlaufen, auch während der Programme. Der Ton war am ersten Tag nicht so gut. Es gab auch einige technische Schwierigkeiten, aber es wurde auch verbessert. Auch dahingehend sollte die Jamaat Deutschland sich kümmern. Die Übersetzung, da gibt es auch einige Beschwerden, dass viel Lärm war, trotz der Übersetzungsgeräte, das muss man auch verbessern. Die Unterkunft, die Anwesenheit war sehr groß, mehr als man erwartet hatte, deswegen hat man ungefähr 400 Menschen nicht Matratzen versorgen können, aber das ist nichts Großes, aber trotzdem sollte die Jamaat Deutschland besser darauf achten für die Zukunft. Die Disziplin in der Jalsa Gah, es gibt einige Beschwerden, dass es dort Schwierigkeiten gab. Und auch dahingehend sollte man sich kümmern. Ein Grund könnte aber auch sein, dass die Klimaanlage in der Halle auch kaputt war. Eine Klimaanlage war kaputt und deswegen war es sehr heiß. Aber auch hier sitzen in Großbritannien die Menschen im Zelt und auch trotz der Hitze. Deswegen ist das keine Ausrede. Die Organisatoren sollten sich dahingehend kümmern. Auch die Shubat Tarbiyat sollte sich dahingehend darum kümmern. Und das ganze Jahr sollte man die Ahmadis darauf hinweisen. Es gibt verschiedene Mängel, die ich auch geschickt habe. Die sollen darüber nachdenken und diese verbessern. Über das Essen gibt es auch Beschwerden. Am ersten Tag vielleicht konnten alle nicht versorgt werden, aber am nächsten Tag hätte man das verbessern können. Aber es war zu wenig Salen da und man musste notfallmäßig dann kochen, wieder Dal und viele konnten nur das essen. Auch dahingehend sollte man sich kümmern und das besser planen. Möge Allah allen Mitarbeitern die Kraft geben, dass sie in Zukunft dies verbessern können. Während dieses Besuches gab es auch eine Eröffnung einer Moschee. Das war auch hatte auch eine positive Wirkung und die Gäste haben gesagt, dass dieser Islam in Deutschland Verbreitung finden sollte. Und auch dieses Programm wurde gut verbreitet. 2 Fernsehkanäle, 2 Zeitungen waren anwesend. Durch die
über 1,6 Millionen Menschen erreicht wurden durch die Medien und die Botschaft des Islams verbreitet wurde. Möge Allah der Jamaat Deutschland die Kraft geben, dass sie in Zukunft noch mehr die Botschaft des Islams verbreiten können und die Botschaft, die man erreicht hat, dass man dies noch weiter ausweitet. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر